Hallo und herzlich willkommen zu meinem Video. Horcht? Was ist das? Richtig, ein Herzschlag. Genauer 2 Herztöne. Aber warum? Um das zu verstehen zu können und das Zustandekommen der Herztöne zu verstehen und Phänomene erklären zu können, wie Herzfrequenz, Blutdruck und vieles mehr, muss man sich zuerst mit dem Aufbau des Herzens sowohl von außen als auch von innen beschäftigen. Ich möchte nun, dass ihr bei der folgenden Folie die Notizen mit Überschrift und Datum in euer Heft als Hefteintrag übernehmt. Allgemein erstmal zu dem äußeren Bau. Das menschliche Herz ist ein Hohlmuskel mit 4 Kammern, der 4 Hohlräume, sogenannte Kammern, umschließt und deren Innenraum durch Kontraktion verkleinert und durch Erschlaffung wieder vergrößert. Es wirkt dabei als sogenannte Verdrängungspumpe, die das Blut ventilgesteuert aus Blutgefäßen ansaugt und über andere Gefäße wieder ausstößt. Als Regel kann man sich merken, dass das Herz eines Menschen so groß ist wie dessen geballte Faust. Dabei entwickelt es bei einem ausgewachsenen Menschen eine Masse von ca. 300 Gramm und eine Länge von 15 Zentimetern. Zum Vergleich ist das Herz eines Säuglings nur ca. 20 Gramm schwer. Durch Training kann das Herz wie jeder Muskel an Größe zunehmen und somit bei Leistungssportlern bis zu 500 Gramm auf die Waage bringen. Zuallererst schauen wir uns die Lage im Körper an. Bitte schreibt diesen Eintrag nicht ab, aber lernt ihn. Das Herz liegt innerhalb des Herzbeutels, dem sogenannten Perikard. Seitlich daran grenzen die linke und rechte Lunge an das Herz. Unten sitzt das Herz dem Zwerchfell auf, das mit dem Herzbeutel verwachsen ist. Der linke Vorhof steht außerdem nach hinten in direktem Kontakt mit der Speiseröhre. Das Herz liegt also praktisch direkt hinter der vorderen Leibeswand in Höhe der 2. bis 5. Rippe. Die Herzbasis oben reicht nach rechts etwa 2 cm über den rechten Brustbeinrand hinaus. Unten kommt die Herzspitze knapp an eine gedachte senkrechte Linie heran, die durch die Mitte des linken Schlüsselbeins verläuft. Beim äußeren Bau bitte ich euch, das zugehörige Arbeitsblatt zu beschriften. Hier im Bild sehen wir ein Modell des Herzens. Das Perikard ist ein bindegewebiger Herzbeutel, der einen Spalt zwischen Herz und Perikard bildet, der mit ca. 10 bis 20 Millilitern Flüssigkeit gefüllt ist. Er dient unter anderem dazu, dass das Herz bei seinen Bewegungen reibungsarm im Brustraum sich bewegen kann. Nach dem Zwischenraum kommt eine Fettschicht, in denen die Koronarien, die sogenannten Herzkranzgefäße, verlaufen und den Herzmuskel mit allem Nötigen versorgen. Darunter beginnt der Herzmuskel, eine spezialisierte Muskelsorte, die nicht eindeutig einer der beiden Muskelsorten des menschlichen Körpers zugeordnet werden kann. Dem Hohlmuskel muss das Blut über zuführende Gefäße zulaufen. Dies geschieht zum einen über die obere bzw. untere Hohlvene. Hier die obere bzw. untere Hohlvene dahinter zu sehen. Die Lungenvene hier. Die obere und untere Hohlvene führen nährstoffreiches, vom Verdauungssystem kommendes, aber sauerstoffarmes und kohlenstoffdioxidreiches Blut in den rechten Vorhof. Sauerstoffreiches und kohlenstoffdioxidarmes Blut kommt von der Lunge und erreicht den linken Vorhof über die Lungenvene. Nachdem das jeweilige Blut von den Vorhöfen in die Kammer gelangt ist, muss dieses jeweils durch abgehende Gefäße
die Kammern wieder verlassen. Dabei führt die Lungenarterie, hier, sauerstoffarmes und CO2-reiches Blut von der rechten Herzkammer zur Lunge. Sauerstoffreiches und kohlenstoffdioxidarmes Blut verlässt das Herz über das größte Hautblutgefäß des gesamten Körpers, der Aorta. Als Faustregel gilt, dass der Durchmesser der Aorta kurz hinter den Taschenklappen dem Durchmesser des Daumens entspricht. Die Aorta führt den Aortabogen zum Körperkreislauf und Herzkranzgefäße. Dort teilt sich die Aorta in Hauptblutgefäße Richtung Kopf, innere Organe und Extremitäten auf. Hier oben sind leicht noch die abgehenden Gefäße Richtung Kopf, innere Organe und Extremitäten zu erkennen. Zum inneren Bau beschriftet bitte ebenfalls das nächste zugehörige Arbeitsblatt. Die Muskulatur des Herzens bildet, wie schon erwähnt, 4 Hohlräume. Hier und hier, sowie hier und hier. Die muskulöse Herzscheidewand, im Bild hier zu sehen, beziehungsweise hier zu sehen, trennt das Innere des Herzens in eine linke und rechte Hälfte. Jede Hälfte teilt sich wiederum in eine größere Herzkammer und einen kleineren Vorhof. Vorhof hier, Herzkammer da, beziehungsweise Herzkammer hier, Vorhof da und Herzkammer hier und Vorhof da. Vorhof und Herzkammer sind durch sogenannte Segelklappen getrennt. Segelklappen sind Bindegewebhäutchen, die wie Segel an Bindegewebsfäden aufgehangen sind. In der rechten Herzhälfte ist es die sogenannte Trikuspidalklappe, in der linken Herzhälfte die sogenannte Mitralklappe. Es gibt daneben noch weitere Herzklappen. Zum einen gibt es die sogenannte Pulmonalklappe, ihrem Bau bzw. ihrer Struktur nach als Taschenklappe bezeichnet, liegt sie zwischen rechter Herzkammer und Lungenarterie, hier leicht angedeutet zu sehen, bzw. dort zu sehen. Die Aortenklappe, ebenfalls Taschenklappen, befinden sich zwischen linker Herzkammer und Aorta, hier, linke Herzkammer und Aorta, hier, also dort sieht man die Taschenklappen versteckt, hier in dem Modell ist sie nicht zu sehen. Die Segel sowie Taschenklappen haben die Funktion, den Rückfluss des Blutes im Sinne eines Ventils zu verhindern und ermöglichen so die Gleichrichterfunktion. Wenn man den inneren und äußeren Aufbau des Herzens verinnerlicht hat, so kann man nun die Arbeitsweise des Herzens verstehen lernen. Hierzu übertragt bitte die Grafik handschriftlich unter neuer Überschrift und ergänzt mit der nachfolgenden Folie. Hört man sich das Herz durch ein Stethoskop an, so hört man die 2 Herztöne, den sogenannten Herzschlag. Diese entstehen beim Öffnen und Schließen von Herzklappen während der Arbeitsphasen. Wie in der Animation zu sehen, kontrahiert der Herzmuskel, hier, nicht gleichzeitig, sondern abwechselnd oszillierend bzw. wellenartig. Daraus resultieren unterschiedliche Phasen des Herzens. Betrachten wir das Ganze beginnend mit der Systole, die sich in 2 weitere Abschnitte gliedert, nämlich die Kontraktionsphase, hier Anspannungsphase genannt, dieser Abschnitt, und der sogenannten Austreibungsphase, also diesem Bereich hier in der Darstellung. Während der Kontraktionsphase kontrahieren die Kammermuskulatur an der Herzspitze beginnend und verlaufen dann in Richtung Vorhöfen. Mit zunehmender Kontraktion
wird das Volumen der Kammer immer kleiner, hier, und der Druck in den Kammern erhöht sich immer mehr. Der Druck sorgt dafür, dass die Segelklappen von innen zugedrückt wird und das Blut nicht wieder in die Vorhöfe zurückfließen kann. Hier schließt sich die Mitralklappe, zu sehen hier in der Animation. Wenn der Druck in den Kammern größer wird als in den abführenden Gefäßen, so öffnen sich die Taschenklappen und das Blut in den Kammern strömt heraus in die Arterien. Dies wird dann als sogenannte Austreibungsphase bezeichnet. Solange die Kontraktion anhält, ist der Druck konstant hoch. Beginnt die Kammermuskulatur zu erschlaffen, weitet sich der Kammerinnenraum, das Volumen nimmt wieder zu und der Kammerdruck fällt ab. Dies ist der Beginn der sogenannten Entspannungsphase der Diastole. Der abnehmende Druck in den Herzkammern wird geringer als der Druck in den abführenden Gefäßen. Hier wird er geringer als der Aortendruck als abführendes Gefäß. Durch anfangs zurückdrängendes Blut schließen sich die Taschenklappen und verhindern den Rückfluss des vorher in die Arterien ausgetriebenen Blutes in die Kammern. Es entsteht das sogenannte zweite Herzgeräusch durch Schließen der Aortenklappen. Nun beginnt die Füllungsphase. Hier. Der Kammerdruck sinkt unter den Vorhofdruck und saugt das in den Vorhöfen befindliche Blut durch die offenen Segelklappen in die Herzkammer. Dabei ist das Blut im rechten Vorhof sauerstoffarm und kohlenstoffdioxidreich und nährstoffreich, da es aus dem Bereich der inneren Organe und damit vom Verdauungstrakt stammt. Das Blut im linken Vorhof ist sauerstoffreich und kohlenstoffdioxidarm, ist aber weiterhin nährstoffreich von Lunge kommend. Eine Kontraktion der Vorhofmuskulatur beginnt an der Oberseite des Herzmuskels und wandert Richtung Segelklappen und unterstützt damit, hier erkennt an dem Vorhofdruck, der erhöht wird, die Füllung der Kammern. Bitte schreibt diese Folie am Schluss als Fixierung der Arbeitsphasen des Herzens noch ab.